Tatsächlich sind sie schnell fertig geworden und hatten auch noch ein bisschen Zeit gehabt, um mit dem Tausig schön zu spielen. Wo es Zeit geworden ist, sind sie zur Burg gelaufen. Bis vor ein paar Jahren war das eine Ruine. Dann hat man sie restauriert und zu einer Jugendherberge ausgebaut. Im Parterre der eigentlichen Burg hat es einen Speissaal und eine Küche gehabt. In den oberen Stöcken sind die Wohnungen der Angestellten und ein paar Gästezimmer. Wo unsere Freunde in den Speissaal gekommen sind, ist schon das übliche «Wer sitzt neben wem» Gezanke im Gang gewesen. Wie sie auf die Steffi gewartet haben, sind sie ziemlich am Schluss gekommen. Und so haben sie nur noch Platz gefunden vis-à-vis der Lehrer. Mit Heisshunger haben sie sich übers Essen hergemacht. Beim Dessert sind sich dann die Jugendherbergseltern vorstellen. Grüß euch miteinander. Wir sind Herr und Frau Waldburg. Wir wohnen hier und schauen für euer Wohl. Ausser uns gibt es noch einen Gärtner, der Willi. Er wohnt auch hier auf der Burg. Und schliesslich müsst ihr noch den Michael kennenlernen. Alle nennen ihn ganz einfach Mike. Er ist Student und unser Mädchen für alles. In einer Ecke vom Speissaal ist ein Typ aufgestanden, der recht gut ausgesehen hat. Es war einer von denen, der im Winter Ski fährt und im Sommer surfen. Aus dem Augenwinkel hat Kalle seine Schwester beobachtet. In dem Moment ist etwas Komisches mit ihrem Gesicht passiert. Irgendwie hat es geleuchtet und ihr Maul war speerangelweit offen. Der Kalle hat natürlich gerade kombiniert. Ein klarer Fall von Liebe auf den ersten Blick. Der Mike hat ein paar Spiele vorbereitet. Hoffentlich habt ihr auch schönes Wetter morgen. Dann könnt ihr nämlich draussen spielen. Wenn es aber dann regnen sollte, dann gehen wir gescheiter in unser Gemeinschaftshaus. Ey Mann, Spiele. Glaubt ihr, wir sind noch im Kindergarten? Und der Mike gefällt mir auch nicht. Der sieht aus, wie wenn er bei der nächsten Olympiade mitmachen würde. Hey, schaut mal, wie die Nicole glotzt. Die ist in Mike verknallt, wie der Friedhelm mit Frau Schulte-Stratmann. So, jetzt möchte ich auch noch etwas sagen. Ich denke, ihr habt euch gut eingelebt. Also kann ich euch jetzt eine Ankündigung machen, die euch freuen wird. Wir werden in einer Stunde zu einem echten Ritterfest aufbrechen, das heute Abend in einem der Nachbardörfer stattfindet. Cool, ein Ritterfest. Das habe ich schon mal im Fernsehen gesehen. Kommen die Lehrer auch mit? Die Lehrer schon. Wegen einer Magen-Darm-Grippe muss leider ein Schüler da bleiben. Tut mir leid, Kalle, ich kann kein Risiko eingehen. Du solltest ablicken und deine Magenverstimmung auskurieren. Mir geht schon wieder viel besser, Herr Schlüter. Das ist mir auch schon aufgefallen, lieber Kalle. Aber wir wollen doch ein bisschen vorsichtig sein, oder? Schliesslich hast du schon auf der Zugreise allein sein. Dann macht es dir doch sicher nichts, wenn du heute Abend alleine bleibst.